ganz schön schwer. Jetzt musst du mal wieder laufen. Und weiter geht's. Noah, Lea und ich sind heute im Wald unterwegs und wir haben uns gedacht, wir könnten euch ja mitnehmen. Wir sind nämlich nicht einfach nur so unterwegs, sondern wir gehen auf Quietschi-Jagd. Kennt ihr ein Quietschi? Wir auch nicht. Wir haben noch nie eins gesehen, noch nie hat jemand eins gesehen. Deshalb wollen wir ja eins finden. Und wir stehen hier schon vor der Höhle. Aber bevor wir bei der Höhle sind, müssen wir erstmal losgehen. Und ich lade euch ein, macht mit, steht mal alle auf, kommt mal vor den Fernseher oder wo auch immer ihr gerade seid und macht euch ein bisschen Platz, dass ihr euch bewegen könnt. Und es ist ganz einfach, ihr müsst immer das, was ich sage und mache, nachmachen. Das machen Noah und Lea, also alles machen, was Noah und Lea machen. Und dann finden wir bestimmt den Quietschi, okay? Los geht's. Wir gehen heute auf Quietschi-Jagd. Wir gehen heute auf Quietschi-Jagd. Wir wollen uns einen holen. Wir wollen uns einen holen. Einen ganz, ganz großen. Einen ganz, ganz großen. Einen riesengroßen. Einen riesengroßen. Ich habe keine Angst. Ich hab keine Angst. Mein Messer und mein Gewehr. Mein Messer und mein Gewehr. Und meine Gummibärchen. Und meine Gummibärchen. Okay, jetzt geht's mal los. Wir sind ja zu Hause noch. Jetzt müssen wir erstmal raus und müssen mal erstmal die Straße da hinten müssen wir in den Wald gehen. Da müssen wir jetzt immer hin. Und wir joggen mal ein bisschen, dass wir da schneller hinkommen. Ihr müsst auch mit joggen, okay, so schnell ihr könnt. Oh, ihr müsst ein bisschen schneller. Und los geht's. So. Und wir sind im Wald angekommen. Super. Und hier merkt man schon, hier raschelt's viel mehr. Ja, hier müssen wir vielleicht ein bisschen größere Schritte machen. Und jetzt sind wir im Wald und weiter geht's. Wir gehen heute auf Quietschi-Jagd. Heute auf Quietschi-Jagd. Wir wollen uns einen holen. Wir wollen uns einen holen. Einen ganz, ganz großen. Einen ganz, ganz großen. Einen riesengroßen. Einen riesengroßen. Ich habe keine Angst. Ich hab keine Angst. Mein Messer und mein Gewehr. Mein Messer und mein Gewehr. Und meine Gummibärchen. Und mein Gummibärchen. Okay, dann gehen wir weiter durch den Wald. Und weiter geht's. Und man merkt schon, oh, es wird immer dichter, immer mehr Bäume. Halt! Halt! Was ist das? Halt! Was ist das? Was ist das? Riesig groß, Riesig groß, pieksig, pieksig, rauschig, flauschig. rauschig. Was auch immer das ist. Ein Quietschi? Ein Quietschi? Keine Ahnung. Nein! Es ist eine riesige Hecke. So eine riesige Hecke habe ich noch nie gesehen. Da müssen wir durch ein riesiges Gestrüpp. Da gehen wir jetzt einfach mal so durch. Und müssen, au, das kickt, au, au, au. Und, weiter, und ich bin durch. Seid ihr auch da? Alle da? Seid ihr auch da? Alles wieder, alle zusammen? Super. Dann geht's weiter. Wir gehen heute auf Quietschi-Jagd. Wir gehen heute auf Quietschi-Jagd. Wir wollen uns einen holen. Wir wollen uns einen holen. Einen ganz, ganz großen. Einen ganz, ganz großen. Einen riesengroßen. Einen riesengroßen. Ich habe keine Angst. Ich hab keine Angst. Mein Messer und mein Gewehr. Mein Messer und mein Gewehr. Und meine Gummibärchen. Und meine Gummibärchen. Okay, jetzt geht's weiter. Jetzt sind wir aber tief im Wald und es wird auch immer kälter hier. Merkt ihr das? Und Was ist denn out? halt! Halt! Was ist das? Was ist das? Was ist das? Riesengroß, Riesengroß. ganz kalt Ganz kalt. und nass. Und nass. Ein Quietschi? Ein Quietschi. Ein Quietschi. Nein! Nein. Das ist ein See mitten im Wald. Oh, da müssen wir durchschwimmen, damit wir rüberkommen zur Höhle. Okay, also Hose aus, Schuhe aus, hol die T-Shirt aus, alles zusammen, auf den Kopf und ins Wasser. Oh, ist das kalt. Oh, ist das kalt. Oh, und durchschwimmen, schnell durchschwimmen, schnell durchschwimmen. Da, durchschwimmen und weiter und weiter. Oh, wir haben es geschafft und schnell wieder alles anziehen. Oh, schön warm klopfen. Okay. Oh, und da hinten sehe ich auch schon die Höhle. Los, geht's hin zur Höhle. Wir gehen heute auf Quietschi-Jagd. Wir gehen heute auf Quietschi-Jagd. Wir wollen uns einen holen. Wir wollen uns einen holen. Einen ganz, ganz großen. Einen ganz, ganz großen. Einen riesengroßen. Einen riesengroßen. Ich habe keine Angst. Ich hab keine Angst. Mein Messer und mein Gewehr. Mein Messer und mein Gewehr. Und meine Gummibärchen. Und mein Gummibärchen. Okay, und jetzt gehen wir in die Höhle rein. Oh, die Höhle, oh, die ist abgeschlossen. Müssen wir aufknacken. Holen wir unseren Knacker raus. Okay. Als Messer. Tür ist auf. Jetzt gehen wir rein und jetzt müssen wir leise sein. Weil hier könnte ja irgendwo ein Quietschi sein. Oh, seht ihr irgendwas? Müsst ihr Taschenlampe anmachen, damit es viel zu dunkel ist. Klick. Ich habe meine Batterien vergessen. Dann nimmst du meine hier. Ich habe noch eine. So. Wir gehen heute auf Quietschi-Jagd. Wir gehen heute auf Quietschi-Jagd.
Wir wollen uns einen holen. Wir wollen uns einen holen. Einen ganz, ganz großen. Einen ganz, ganz großen. Einen riesengroßen. Einen riesengroßen. Ich habe keine Angst. Ich hab keine Angst. Mein Messer und mein Gewehr. Ein Messer und mein Gewehr. Und meine Gummibärchen. Und meine Gewehr. Okay, jetzt gehen wir weiter. Und die Taschenlampe leuchtet überall. Guckt mal, ob irgendwo was ist. Was Seht ist ihr das? irgendwas? Eine Fledermaus. Oh, meine Batterie ist auch leer. Jetzt machen wir ein Streichholz an. Tschick. Seht ihr noch was? Okay, nach vorne tasten. Oh, spürt ihr das? Das ist groß und flauschig. Und nicht gut riechenden Atem. Große Stupsnase. Ein Quietschi. Ja! Raus! Tür zu. Bam. Und weiterlaufen. Durch den See. Ausziehen. Schwimmen. Und wieder anziehen. Und laufen. Durch die Hecke. Au. Und laufen. Durch die Wald. Und zu Hause. Tür zu. Bam. Aber ich habe keine Angst. Aber ich hab keine Angst. Mein Messer und mein Gewehr. Mein Messer und mein Gewehr. Und meine Gummibärchen. Und meine Gummibärchen. Und ich mache jetzt auf. Die essen wir jetzt. Oh, sind die lecker. Macht's gut. Ich bin schon ganz schön K.O. Eine Stunde schon am Laufen. So lang. Meine Güte. Jetzt sind wir zu Hause. Nur noch das Stück hier hinten. Papa, warte! Papa, da! Da wollt ihr her? Ja! Aber ich wollte eigentlich daher gehen. Aber wisst ihr was? Der Weg und die treffen sich nachher wieder. Dann könnt ihr hierher gehen und ich warte vorne an der Kreuzung auf euch, okay? Aber ihr müsst ganz vorsichtig gehen und da vorne auf mich warten, okay? Und dann sehen wir uns. Alles klar, dann viel Spaß. Wo ist Papa? Dann warten wir halt. Wie lange ist eigentlich jetzt schon vorbei? Ich guck mal. 1 Stunde. Uiuiui. Schon ganz schön viel. Wo bleibt Papa denn nur? Hat er uns vergessen oder was? Das ist wirklich krass, was Noah und Lea da gerade erleben. Sie haben genau gemacht, was sie mit ihrem Papa besprochen haben. Und jetzt sitzen sie da und warten. Und es ist richtig blöd. Die machen sich richtig Sorgen, dass sie was falsch gemacht haben. Oder dass dem Papa was passiert ist. Kennt ihr sowas auch? Habt ihr schon mal Ähnliches erlebt vielleicht? In den letzten Wochen haben wir ein bisschen was über Paulus gehört. Und heute hören wir eine Geschichte, wo es ihm sehr, sehr ähnlich ging. Die wird euch Anni gleich erzählen. Vorher singen wir noch ein Lied und hinterher erzählen wir euch auch, wie die Geschichte mit Noah und Lea zu Ende gegangen ist. Sei mutig und stark und fürchte dich nicht. Sei mutig und stark und fürchte dich nicht. Sei mutig und stark und fürchte dich nicht. Denn der Herr, dein Gott, ist bei dir. Hab keine Angst, wenn du allein bist. Hab keine Angst in der Dunkelheit. Hab keine Angst, wenn du krank bist. Und hab keine Angst, wenn der Donner kracht. Sei mutig und stark und fürchte dich nicht. Sei mutig und stark und fürchte dich nicht. Sei mutig und stark und fürchte dich nicht. Denn der Herr, dein Gott, ist bei dir. Hab keine Angst, wenn du allein bist. Hab keine Angst in der Dunkelheit. Hab keine Angst, wenn du krank bist. Und hab keine Angst, wenn der Donner kracht. Sei mutig und stark und fürchte dich nicht. Sei mutig und stark und fürchte dich nicht. Sei mutig und stark und fürchte
ihr da draußen? Alles klar? Also, bei mir ist nichts klar. Ich sitze schon ewig hier im Gefängnis. Warum? Das sage ich euch besser nicht. Mein Name ist übrigens Elisa und ich bin hier im Gefängnis von Philippi. Es ist so langweilig hier. Ich sitze die ganze Zeit nur da. Wisst ihr was? Für mich ist es schon was ganz Besonderes, wenn es draußen mal regnet. Und sonst passiert hier ja einfach gar nichts. Naja, wenn andere Gefangene gebracht werden, dann ist es mal noch ein bisschen interessant. Dann sehe ich wenigstens mal jemanden anders, nicht nur den Wärter, der mir mein Essen bringt. Heute zum Beispiel, da sind sogar 2 neue Gefangene gekommen. Die sind hier an meiner Zelle vorbeigeführt worden. Manchmal höre ich sie sogar reden, wenn ich ganz leise bin. Die können also gar nicht so weit weg sein. Das ist voll gut. Dann habe ich vielleicht heute Abend noch ein bisschen Unterhaltung. Wenn ich ganz, ganz leise bin, kann ich zuhören, was sie reden. Denn das könnte echt spannend werden. Die haben, glaube ich, ganz schön viel erlebt. Der Wärter hat, als er sie eingesperrt hat, nämlich nochmal gesagt, was der Grund ist, warum sie hier im Gefängnis sind. Er hat gesagt, sie heißen Paulus und Silas. Naja, und dann hat er ihnen auch gesagt, warum er sie eingesperrt hat. Und ich habe zugehört. Wisst ihr, warum die im Gefängnis sind? Also, wie war das? Was hat der Gefängniswärter nochmal gesagt? Also, die beiden waren wohl in der Stadt und haben den Menschen von ihrem Gott erzählt. Und dann kam eine Frau, die ernsthaft in die Zukunft sehen konnte. Eine Wahrsagerin, so nennt man das. Und die ist hinter ihnen hergelaufen, jeden Tag immer wieder und hat gerufen, diese beiden Männer hier dienen dem größten und stärksten Gott auf der ganzen Welt. Und macht, was sie euch sagen, denn die haben voll Ahnung von dem, was Gott will. Ja, genau, das hat die wohl immer wieder gerufen. Und ich glaube, das hat die ganz schön genervt. Bei mir wäre das auf jeden Fall so. Jedenfalls hat der Gefängniswärter dann gesagt, dass der Paulus dann zu ihr hingegangen ist und gesagt hat, dass sie aufhören soll. Und er hat dem Geist, der Frau beim Wahrsagen geholfen hat, befohlen zu verschwinden. Und das ist dann echt passiert. Das ist echt voll krass. Aber dann hatten die beiden ein Problem, denn die Frau war eine Sklavin und sie hat ganz viel Geld damit verdient, dass sie anderen Leuten ihre Zukunft vorausgesagt hat. Und ihr Besitzer hat dadurch dann seine Einnahmequelle verloren, weil sie nicht mehr wahrsagen konnte. Und deshalb hat er sich dafür eingesetzt, dass Paulus und Silas ins Gefängnis geworfen werden. Naja, jetzt sind die beiden hier. Können sich schon mal dran gewöhnen, dass es hier unfassbar langweilig ist. Nicht so spannend, wie es vorher in ihrem Alltag wahrscheinlich normal war. Es gibt nicht mal ein Buch hier, was ich lesen könnte. Langweilig. Hey, was ist das denn? Singt da jemand? Ja, das sind 2 Stimmen. Das müssen die beiden Neuen sein. Sind die etwa verrückt geworden? Was ist das denn für ein Lied? Kenne ich ja gar nicht. Was singen die da? Vom Anfang bis zum Ende hält Gott seine Hände über mir und über dir. Naja, ihr Gott hat ihnen ja jetzt scheinbar nicht geholfen. Sonst wären sie ja nicht hier. Ob ihr Gott ihnen auch im Gefängnis nah sein kann? Wie können die hier sowas singen? Scheinbar vertrauen die wirklich echt auf ihren Gott. Ich bin mir nicht sicher, ob denen das hilft. Aber wenn die weiter singen, vielleicht hilft mir das ja beim Einschlafen. Oh, ich leg mich jetzt hin. Es war ein langer Tag. Oder auch nicht. Es war ein langweiliger Tag. Ich versuche jetzt zu schlafen.
ist es vorbei. Cool. Das Gitter ist weggebrochen. Ich bin frei. Ich kann das Gefängnis verlassen. Endlich. Oh, nein, ich warte lieber. Da kommt der Wärter. Und wenn der sieht, dass das Gefängnis kaputt ist und wir alle fliehen können, dann kann der echt was erleben. Da gibt's sicher Ärger mit dem Chef. Ich warte noch, bis der vorbeigelaufen ist. Oh, dass der jetzt Ärger bekommt. Auf die Idee ist der sicherlich auch gekommen. Ich glaube, der will sich umbringen. Okay, das sind 2 Leute, die reden mit ihm. Es ist ganz schön dunkel hier. Aber ich glaube, das sind Paulus und Silas. Die reden mit ihm und sagen, er soll sich nicht umbringen. Das heißt, er soll sich nichts tun, weil wir alle noch hier sind. Stimmt ja, ich bin auch noch hier. Jetzt hat er sich eine Fackel geholt und leuchtet zu uns. Stimmt, ich bin nicht die Einzige, die noch hier ist. Na dann hat der Wärter aber Glück gehabt. Psst. Jetzt erzählt Paulus von seinem Gott. Der hat sie gerettet mit dem Erdbeben. Oh Mann, jetzt sind sie weg. Ich kann sie nicht mehr hören. Aber kann das echt sein? Gott hat sie gerettet? Das wäre ja voll krass. Vielleicht kann ich irgendwie mehr von diesem Gott erfahren. Vielleicht ist ja doch was an der ganzen Geschichte dran. Wow, was hat Paulus denn da schon wieder erlebt? Er ist im Gefängnis und wird durch ein Erdbeben befreit. Und dann geht er auch noch und erzählt dem Gefängniswärter von Jesus, nachdem er ein paar Stunden im Knast gesessen hat. Ich finde es ganz schön bewundernswert, dass er und Silas es in so einer Situation noch geschafft haben, zu singen. Ich hätte da voll Angst gehabt. Und die singen nicht nur ein Lied, die singen über Gott. Sie haben in ihrer Zelle gesessen und gebetet und Gott gelobt. Wir machen das bei Kirche für Kids auch, aber wir sind ja nicht im Gefängnis. Wie sehr müssen die beiden Gott vertraut haben, dass sie das tun konnten? Ich wünsche mir, dass mein Vertrauen in Gott auch so groß wird. Paulus und Silas saßen also im Gefängnis und Gott ist auch in dieser Situation bei ihnen. Elisa, die Person, die da auch im Gefängnis war, hat sich ja gefragt, ob Gott auch dann da ist, wenn man im Knast ist. Und das ist er wirklich. Ich glaube, dass Gott Paulus und Silas nicht vergessen hat, als sie gefangen waren. Gott vergisst uns nicht, keinen von uns. Gott ist in jeder Situation bei Paulus und er ist auch immer in jeder Situation bei mir. Dafür bin ich voll dankbar. Und wenn es mir nicht gut geht, dann kann Gott mir helfen. Vielleicht nicht mit einem Erdbeben, aber vielleicht mit einer Person, die mir Mut macht und zur Seite steht, wenn es mir schlecht geht. Gott ist so mächtig, dass er ein Erdbeben machen kann, um Paulus und Silas zu retten. Dann hat Gott auch die Kraft, dir zu helfen, wenn du in einer schlimmen Situation bist. Vielleicht hilft er dir nicht so, wie du es am besten findest, aber Gott hat auf jeden Fall den perfekten Plan für dich. Paulus und Silas waren sicher nicht gerne im Gefängnis. Aber so konnte der Gefängniswärter von Gott hören und sich mit seiner ganzen Familie dafür entscheiden, Gottes Freunde zu werden. Und vielleicht ging das auch den anderen Gefangenen, Elisa zum Beispiel, so. Ich finde, von dieser Geschichte kann man so viel lernen. Ich will mir merken, dass Gott mega stark ist. So stark, dass wir sogar Lieder darüber singen, was er alles kann und für uns macht. Außerdem will ich mir merken, dass Gott, weil er so mächtig ist, in jeder Situation helfen kann. Und ich hoffe, dass ihr das auch versteht. Und ich möchte dafür beten, dass wir das im Alltag erleben und anwenden können. Ja, Papa, ich danke dir, dass du mit uns gehst durch jeden Tag, dass du bei uns bist, wenn alles gut läuft und alles schön ist. Und du bist auch dann bei uns, wenn wir uns in schwierigen Situationen befinden. Ich danke dir, dass du uns dann zur Seite stehst und dass uns allein dieses Wissen schon Kraft geben kann, aber dass du uns auch aus schwierigen Situationen rausholen kannst. Ich danke dir, dass du mega kreativ bist und auf Ideen kommst, die wir uns so gar nicht vorstellen können. Und ja, dass du uns herausholst aus Situationen, in denen es uns nicht gut geht. Ich danke dir, dass wir dich loben können. Ich danke dir, dass du ein mega starker Gott bist, der so viel Kraft hat, dass wir es überhaupt nicht erfassen können.
Bitte zeig du uns das immer wieder, gerade dann in den Situationen, wenn wir unsicher sind und wenn wir zweifeln, wie viel Macht du hast und dass du genau weißt, wie es uns geht, weil du in jeder Situation bei uns bist. Amen. Vom Anfang bis zum Ende hält Gott seine Hände über mich und über dich. Ja, er hat es versprochen, hat mir sein Wort gebrochen. Glaube mir, ich bin bei dir. Immer und überall, immer und überall, immer bin ich da. Immer und überall, immer und überall, immer bin ich da. Vom Anfang bis zum Ende hält Gott seine Hände über mir und über dich. Ja, er hat es versprochen, hat mir sein Wort gebrochen. Glaube mir, ich bin bei dir. Immer und überall, immer und überall, immer bin ich da. Immer und überall, immer und überall, immer bin ich da. Wow, was Paulus und Silas da wieder erlebt haben. Wahnsinn. Im Gefängnis singen. Da muss man auch echt erstmal drauf kommen. Wobei der Klang wird bestimmt gut gewesen sein. Wenn ihr auch gerne singen möchtet, haben wir euch wieder eine coole Liste hier unten drunter verlinkt auf unserer Homepage. Da kommt ihr dann auf Spotify und da haben wir ein paar schöne Lieder für euch rausgesucht und zusammengestellt. Viel Spaß beim Mitsingen. Und wenn ihr gerne mal ein Lied, eines eurer Lieblingslieder hier gesungen haben möchtet, schickt uns gerne eure Ideen und wir gucken mal, was sich machen lässt. So, da sind wir auch schon am Ende unserer Kirche für Kids für heute. Oder habe ich was vergessen? Bitte? Ach, wie ging das denn mit Noah und Lea gleich weiter? Das seht ihr jetzt natürlich auch noch. Aber ich verabschiede mich schon mal und sage bis nächste Woche. Ciao! Noah, Lea, da seid ihr ja. Oh, ihr beiden, es tut mir so leid. Ich habe mich total verlaufen und der Weg, der führte gar nicht hin. Ich musste alles zurücklaufen und bin hier hoch und habe mich voll beeilt. Oh, so was Schlimmes. Geht's euch gut? Alles okay? Ja, okay. Sollen wir ein Eis essen gehen? Ja. Okay, kommt mit. Los geht's.